Die Feuermaulbuntbarsche, Turichtes meki, kommen ursprünglich aus Guatemala und Südmexiko, vor allem von der Halbinsel Yucatan. Das hier ist ein Paar, unten das Weibchen, oben das farbigere Männchen. Und hier ein naher Verwandter, Turichtes elioti, ebenfalls ein Mittelamerikaner. Seine Schnauze ist deutlich kürzer als die des meki. Zur Vergesellschaftung eignen sich im großen Mittelamerika-Aquarium auch die etwas entfernteren Verwandten. Hier ist noch der Rücken eines Zebrabuntbarsches zu sehen, im Vordergrund ein Cryptoheros spilurum. Im gut eingerichteten, ausreichend großen Aquarium gibt es eine Koexistenz. Lediglich an den Reviergrenzen bedrohen sich die Fische. Man erkennt, dass die Mekis beim Frontaldrohen Kiemendeckel und Kiemenhäute weit abspreizen. Am Ende der Kiemendeckel sitzt ein schwarzer, oft hell eingefasster Augenfleck. Auch bei der Werbung zeigt das Männchen gern seine Kiemenmembran. Das Meki-Paar hat sich auf eine senkrecht stehende Schieferplatte als Laichplatz geeinigt. Das kleinere Weibchen ist jetzt dunkler gefärbt. Es heftet die Eier schubweise auf den Stein. Sie sind tarnfarben durchsichtig und daher nur mühsam auszumachen. Beim prächtig gefärbten Männchen ist hier die spitze Laichpapille deutlich zu erkennen. Jetzt beginnt er, das Gelege zu besamen. Das dunklere Weibchen steht direkt daneben. Immer umschichtig sieht man die Fische am Laichstein. Mal streicht das Weibchen darüber und heftet seine Eier an, mal gleitet das Männchen über die Eier. Die Legeröhre des Weibchens ist auf diesem Bild besonders gut zu sehen. Manchmal sieht man auch beide Tiere gleichzeitig am Laichstein. Nach dem Ableichen wechseln sich Vater und Mutter beim Befächeln des Laiches ab. Das Männchen hat hier nicht mehr die prächtige Rotfärbung. Kurz vor dem Schlüpfen der Jungen und während der darauffolgenden Tage werden am Boden Gruben angelegt. Hier ist das Weibchen gerade beim Ausheben einer Grube. Wenn sich ein vermeintlicher Feind nähert, drohen die Eltern Seite an Seite mit abgespreizten Kiemendeckeln und weit ausgestülpter Kiemenhaut. Ein Junge führender Feuermaulbuntbarsch ist ein besonders schöner Anblick.